Ja, haben wir jetzt noch kein Medikit. Tja, da sin wir gestorben. Weil wir aber auch nix finden. Jetzt sin wir wieder da herum. Das war nicht so gut. Dann nochmal rein. Jetzt schauen wir mal, was nehmen wir denn? Haben wir vielleicht von der haben wir nicht, die Knarre. Nehmen wir mal die Kalaschnikow. Medikit vielleicht? Gibt's nicht. Ich glaub, da müssen wir uns jetzt so durchkämpfen. Immer noch kein Medikit. Ja, und das kommt dabei raus. So, dann eben so. Da war nix. Geh bloß weg. Der ist auch noch. So, jetzt haben wir irgendwo da herum. So, ein Haufen Munition. Und es gibt anscheinend wieder einen Bossfight. Oder gibt's jetzt keinen? Ich glaub, die heben wir uns lieber mal auf. Nehmen wir mal die da. Und müssen wir jetzt da oben, oder? Da ist zu. Kemmer sin wir von da drüben irgendwo. Also so jetzt owwispringe, oder? Aha. Da hammer a U-Boot. Oh. Moment. Jetzt gegen das U-Boot kämpfe. Da noch. Schieß auf die. Aha, auf die Dinger müssen wir schießen. Ja, der war tot. Ich glaub, da lossen wir nimmer nei. Selbstverständlich haben wir wieder so super gespeichert. Aber jetzt wissen wir schon mal, um was es geht. So, da Runden speichern. So, das überspringen wir. Schieß auf die Energiekupplungen. Ja, ja, keine Panik. So denn. Da sind noch ein paar. Ich hab schlechte Nachrichten, Jim. Das U-Boot war das letzte in der Anlage. Preston! Verdammt, Sie haben es die ganze Zeit gewusst. Wie lautet Plan B? Tja, Jack, ich fürchte, jetzt müssen Sie doch den Helden spielen. Die einzigen Rettungs-U-Boote befinden sich im Plasmakraftwerk, dem Herzstück der Anlage. Okay, Preston, Sie haben gewonnen. Wo ist dieses Kraftwerk? Vom Hafen gelangt man direkt in den Vulkanschlot zurück. Von dort aus führt dich der Weg über die Minensektion zum Kern der Anlage. Verstanden. Wenn ich hier lebend rauskomme, habe ich ein Hühnchen mit Ihnen zu rupfen. Ein Hühnchen zu rupfen. Jetzt gehen wir erst einmal dahinter. Und zwar zum Level 6. Level 5. Jack, das plasmotische Gestein des Bereiches schirmt das Funksignal ab. Du wirst eine Weile ohne mich auskommen müssen. Das ist mein kleinstes Problem. schun widder mol a Medikit verdrogen. Jack? Jack? Wo sind Sie, Jack? Was geht denn da ab? So, der macht kaa Mucks mehr.